New York. Fliegen musst du können. Mitten im Trubel, am Times Square, halte ich inne und sage zu mir, gib's doch zu, du bist verloren hier in New York. Ich schaue hinauf auf die lichtflackernden Anzeigetafeln und antworte mir selbst, ja, ich gebe es zu, ich bin verloren hier in New York. Und ich schaue wieder herunter und auf einer Bank sitzt ein düsterer Typ. Zwischen seinen gelben Zähnen geklemmt hat er eine billige Zigarre. Er grinst mich an und zeigt aufs Pappendeckelschild in seinen Händen, worauf geschrieben steht, Bad Advice, $1. Ja, hier gibt es schlechten Ratschlag für $1. Ich grinse zurück. Obwohl ich den Boden unter den Füßen nicht mehr spüre, gibt es keinen Sturz, keinen Fall, keinen Untergang. Man kann auch ohne Heimat leben. Keine Rückbindung, keine Wurzeln. Auch wenn man nicht weiß, zu wem man gehört, gehört man doch dazu. Aber du musst dich ins Leben werfen, sonst wirst du sofort schwer und stürzt ab. Fällst in den Abgrund deiner eigenen Geschichte und gehst ohne Bedeutung unter. Hier in New York musst du leicht sein, hier musst du fliegen können. Ja, fliegen musst du können. Jetzt.